Hallo, schön, dass ihr wieder dabei seid bei einem neuen Video hier bei Plutonium Cars über die S-Klasse, diesen S550 W221. Das schöne Fahrzeug hier stammt aus Amerika, solltet ihr noch keine Folge von diesem Fahrzeug hier gesehen haben. Und wir haben Quietschi-Probleme hier vorne bei dem linken Stoßdämpfer der Ermatic. Und dem Ganzen will ich jetzt auf den Grund gehen. Dazu ist es wichtig, hier 4 Schrauben zu öffnen. Einmal, zweimal, da hinten 3-mal und hier 4-mal. Dann kann man hier das wunderbar auf die Seite legen. Und hier diese 40 Ampere Sicherung. Die ist es. Wir machen das jetzt mal nochmal anders. Man kann hier auf Nummer sicher gehen. Ich habe extra für euch da was ausgedruckt. Und zwar hier steht es nochmal ganz klar. S-Class Sicherungsaufteilung. Und hier unten lesen wir im Motorraum beim Linkslenker auf der linken Seite. Und da haben wir hier drüben, wenn wir schauen, Ermatic, ist es die 40, die 46 und die 56. So ist der Sicherungskasten auch hier. Und hier gehen wir jetzt her, machen die 40 Ampere Sicherung schön raus. Komm schon. So, hier habe ich die 7,5 Ampere Sicherung rausgemacht, hier habe ich die 15 Ampere Sicherung rausgemacht und hier die 40 Ampere Sicherung. Jetzt können wir das Fahrzeug hochnehmen. Fahrzeug ist jetzt oben. Jetzt ist der erste Schritt, dass wir das Rad runternehmen und dann können wir an den Stoßdämpfer dran. Hier vorne habe ich jetzt mal soweit jedes Gelenk gefettet, sei es hier unten, sei es hier oben, habe auch unten unter der Manschette vom Stoßdämpfer etwas gefettet. Jedes Gelenk hat jetzt was abgekriegt. Dazu habe ich benutzt WD-40 weißes Lithium-Sprühfett. Und dann widme ich mich jetzt schon dem Parkbremsproblem. Hier hinten unten habt ihr vom letzten Video gesehen, hier dieses Teil, was hier unten sitzt. Und wenn ihr mal hier schaut, dieses Kastel verteilt die Handbremse elektronisch einmal auf die Seite, dann geht hier oben bei diesem gelben Plastik, geht der Zug hier rüber, hier an die Handbremse. Da kommt das Bremsseil raus. Und wie ihr seht, ist es hier richtig schön verrottet und korrodiert. Und deswegen, das sitzt komplett fest, da bewegt sich gar nichts mehr. Das hier müsste so richtig schön freigängig sein, das Ganze. Und das ist halt fest korrodiert und dem werde ich jetzt ein bisschen Abhilfe schaffen. Kurzer Zwischenstand. Ich habe jetzt definitiv bei beiden Seiten die Handbremse wieder gängig gemacht. Das war einfach nur verrostet. Ich habe das auseinandergenommen und schön geschmiert. Habe das geprüft. Die Funktion, also die manuelle Funktion von der Handbremse geht wieder. Muss man halt jedes Mal die Bremsscheibe runternehmen, wie das geht. Also wer sich das getraut, der weiß ja dann wie das geht. Und jetzt werde ich noch hier vorne die neuen Conti-Reifen drauf machen und dann bin ich mit dem Fahrzeug, denke ich mal, soweit fertig. Ich werde jetzt auf jeden Fall mal noch die Parkbremse mit der Star-Diagnose, werde ich die Parkbremse jetzt noch mal resetten und alles frisch anfahren und dann hoffen wir, dass die Parkbremse geht, weil ich hoffe, dass das Steuergerät nicht kaputt gegangen ist, dadurch, dass eben die manuelle Funktion hier festgerottet war bzw. nicht funktioniert hat. Leute. Also, ich habe jetzt mehrmals probiert mit den Einstellungen, auch mit der Star-Diagnose. Die Freigängigkeit der Mechanik ist gegeben, aber jetzt kommt's. Und zwar dadurch, dass die Bremsseile hier fest waren, hat es in der Steuerbox von dem
Bremsparkassistenten oder von der Parkbremse eben mit Sicherheit die Zahnräder vergackt. Das bedeutet, dass diese Steuerbox kaputt ist und dass wir die austauschen müssen. Das heißt so viel wie, ich blende es mal im Video ein. Ich glaube, ich habe das gefilmt, wo ich am Mercedes-Server war. Das kostet um die 870 € das Teil. Ich werde auch die Teilenummer einblenden. Da gibt es nämlich mittlerweile schon 3 Updates und 3 verschiedene Teilenummern. Und ja, ich schaue jetzt mal, belese mich mal, ob es da vielleicht für die Hälfte irgendwo ein günstigeres Teil gibt, was genau so funktioniert. Oder ob es vielleicht besser ist, wirklich original das Mercedes-Teil zu verbauen, weiß ich noch nicht. Das werde ich noch rausfinden. Auf jeden Fall, das ist jetzt der nächste Schritt. Ja, ansonsten ist soweit mal alles fit. Wie gesagt, da vorne, das haben wir geschmiert. Die Quietscherei müsste jetzt aufhören. Da kommen noch die neuen Reifen drauf. Ansonsten war es das mal für heute. Ich mache jetzt Feierabend und werde jetzt was essen. Ich habe die Schnauze voll, aber trotzdem cool. S550, Mercedes-Benz S-Klasse W221 und ich verabschiede mich und danke fürs Schauen.